Okay, Freunde, weiter geht bei Trüberbrook. Ja, pass auf, da sind wir stehen geblieben. Mein Inventar. Was haben wir noch? Die Angel und das Ticket, oder wie? Das ist ein Ticket. Und wir sollten, pass auf, ich glaube, ich muss mich unten anschauen. Ist mir aufgefallen. Ich habe offline ein bisschen ausprobiert. Und mir ist aufgefallen, da unten geht was. Babe, geh aus dem Weg da. Da sitzt eine Made. Eine Made. Die fühlt sich richtig wohl. Die fühlt sich wohl, die nehmen wir mit. Man serviert hier im Ort gerne deftige Hausmannskost. Wie mir auffällt, haben ein paar Maden hier ein schönes Zuhause gefunden. Und die Made kriegt die? Ich rette dich, kleiner Freund. Das, die Made im Speck. Und die können wir doch ganz bestimmt als Köder hernehmen, oder? Hätte ich gesagt. Trude, wie schaut denn aus? Ich glaube, die benutzt den Massagestab schon. Ja, bitte, wir marschieren jetzt zum See, ob ich. Ja, ich immer, wie ich reden kann. So, wie schaut aus, was sagt dann? Geht da was, schon da? Mit den Hofer? Na dann, Petri Heil. Und jetzt fangen dann Fisch, oder wie? Teinhäuser, wie schaut denn aus? Was hast du denn? Wahrscheinlich kriegt das Monster von Loch Ness persönlich aus. Grundgültiger. Ist er hier? Noch nicht ganz, gell? Was zum... ein Dosenöffner? Dosenöffner, schaut aus mit der Angel. Ist die hier oder geht die noch? Haha, die geht noch. Und jetzt habe ich einen Dosenöffner. Wo tue ich mit dem? Ich meine, den Thunfisch haben wir nicht mehr. Dosenöffner. Die Frage. Ich glaube, da unten nichts mehr, oder? Mit Dosenöffner. Wobei, warte mal. Wo spricht er da? Geht da was? Das ist der Briefkasten, oder wie? Verschlossen. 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 Nein, machen kann ich nicht. Mit den Dosenöffner geht da was? Jawohl. Achso, er macht das so, ja gut. Jetzt ist sie ein Fall für den Metallrestaurator. Ich meine, nicht ohne Dosenöffner auch funktioniert. Eine Ritterrüstung. Fachmännisch zerlegt in ihre Einzelteile. Fachmännisch zerlegt, jawohl. Ich habe in einer Übersprungshandlung das Wahrzeichen des Ortes, eine alte Ritterrüstung, fachgerecht in ihre Einzelteile zerlegt. Notiz an mich selbst. Neuen Termin zur Psychotherapie vereinbaren. Gut. Ein Termin noch mehr schon mal.
Und die tickt, oder wie? Um Gottes Willen. Ohne die kitschige Rüstung sieht dieser beuglige Sockel schon viel besser aus. So, jetzt rennt in dieser Rüstung rum. Der Grundgütige, schau mal das so. Was tue ich damit? Gretchen, wundert dich nicht. Einen Termin beim Psychologen habe ich schon. Geht da was? In der Rüstung? Tada! Der Strom fließt wieder. Ach, ich lasse das jetzt so. Ja gut. Also wie gesagt, fast wie neu. Gretchen, wie schaut denn aus? Geht da was? Läuft, oder? Wie geschmiert. Ha, du bist wirklich ein Tollpatsch. Wir sehen uns oben, falls du einen Weg findest. Bis später. Bella, Paradiso. Hallo? Wie schaut denn aus? Sind wir tot, oder wie? Hallo? Faszinierend. Halsumfang 39 cm. Herzfrequenz 66 regelmäßig. Verwahrloster, aber stabiler Allgemeinzustand. Vigilanz gemindert, Patient supporös. Stimmung nicht schwingungsfähig. Hautkolorit livide. Reduzierter Ernährungszustand. Muskulatur kommt nur schemenhaft zur Darstellung. Fastthorax, deutlich ausgeprägte Trichterbrust. Rosinenfarbiger Knoten, beidseitig, medioklavikular im Bereich des 4. ICR. Marfanoider Habitus, Arachnodactylie. Untere Extremität atrophiert. Enorme Kyphose. Extremitäten seitengleich eingeschränkt, beweglich mit verringertem Muskeltonus. Muskeleigenreflexe mittellebhaft. Finger-Nase-Versuch unauffällig. Bauch weich, keine Resistenzen. Überlebhafte Darmgeräusche. Lebhafte Darmperistaltik. Abgeschwächtes Atemgeräusch rechts basal. Rasselgeräusche über beide Lungen. Gespaltener zweiter Herzton. Nasal betonte Akromegalie. Karottenförmiger Tumor im Gesicht. Rahmiges Sekret nasal. Zunge weicht nach links ab. Desolater Zahnstatus. Pupillen beidseitig rund und mittelweit. Sehr träge Lichtreaktion beidseitig. Augen ikterisch, Downbeat Nystagmus. Hornhautreflex beidseitig verzögert auslösbar. Halsumfang 39 cm. Herzfrequenz 66 regelmäßig. Verwahrloster, aber stabiler Allgemeinzustand. Vigilanz gemindert. Hör mal, du, wie schaut denn aus? Supporös. Also kurz gesagt, ein bisschen hingehauen, oder? Stimmung nicht schwingungsfähig. Hautkolorit livide. Reduzierter Ernährungszustand. Muskulatur kommt nur schemenhaft zur Darstellung. So, er quatscht da rum und du Fastthorax, nicht. deutlich ausgeprägte Trichterbrust. Eine Angel hab ich noch.
Rosinenfarbiger Knoten beidseitig medioklavikular Otto, im aber Bereich nicht, des 4. ICR. Marfanoider Habitus Arachnodactyli. Untere Extremität atrophiert. Enorme Kyphose. Hyperreflexie, Stimmung agitiert. Herr Doktor, Status reißen Sie um, des kommen zu mir. Patienten ungeklärt. Ein bisschen Liebe Wo noch. bin ich? Patient bei Bewusstsein und ansprechbar. Entschuldigen Sie bitte. Wo bin ich hier? Patient zu allen 42 Qualitäten nicht klar orientiert. Ich muss Ihnen einige Fragen Herr Koppel, stellen. steh bitte neben mir. Wie fühlen Sie sich? Herr bitte, wie fühlen wir uns? Mir brummt der Schädel. Aua. Wer sind Sie? Pass auf, wer bin ich denn? Wir verkaufen Massagestäbe. Ich verkaufe diese hochwertigen Massagestäbe. Was machen Sie hier? Pass auf, was machen wir da? Heute ein bisschen Urlaub machen. Eigentlich wollte ich ja Urlaub machen. Falls bekannt, wo wurden Sie geboren bzw. zusammengesetzt? Pass auf, wir wohnen in Washington. Gerade Eigentlich. komme ich aus Berlin, aber eigentlich bin ich Amerikaner. Aus Woodinville, Washington. Hatten Sie schon mal ein Déjà-vu? Ein Déjà-vu, nicht nur einmal. Sie reden wirres Zeug. Hatten Sie jemals eine außerkörperliche Erfahrung? Sie haben gleich eine außerkörperliche Erfahrung, Freundchen. Interessant. Bitte halten Sie sich für weitere Untersuchungen bereit. Hören Sie mir eigentlich zu? Bevor nicht einwandfrei geklärt ist, ob Sie hier hingehören, kann ich Sie leider nicht gehen lassen, auch zu Ihrer eigenen Sicherheit. Wenn Sie bereit sind für eine weitere Untersuchung, klopfen Sie einfach laut und deutlich an die Tür, dann hole ich Sie ab. Status des Patienten weiterhin ungeklärt. Der Status ungeklärt. Aha, wen nicht doch. Mir ist ein bisschen schwumselig. Und der Doktor sperrt mich da ein, oder wie? Ich bitte Sie. Man hat mich all meiner Utensilien beraubt und in ein kleines Zimmer gesperrt. Ich habe bereits protestiert, jedoch ohne Erfolg. Wo bin ich hier nur hineingeraten? Ein entspannter Urlaub sieht jedenfalls anders aus. So, dann müssen wir müssen unter ausrätseln. Hätte ich mein Blut, oder wie? Mit der Hygiene sieht man es hier wohl nicht so eng. Möchte nicht wissen, was hier passiert ist. Ich spüre einen leichten Luftzug. Vielleicht kann ich mich hindurchzwängen. Aha, ein Luftschacht. Aber kriegen wir den auf? Ich komme nicht dran. Denke ich mir. Aber wir hätten einen Lotter. Ja nu, aber wohin damit? Domi. Mit der Leiter könnte ich hoch zum Schacht. Dann will wir wissen, mit der Leiter gehen wir weiter. Wenn wir Glück haben. Aber wahrscheinlich zu, oder? Das heißt, ich benötige erstmal Werkzeug. Sie! Aufs Bett, wo ich Sie sehen kann. Nein, Und nicht so einen Lärm machen, bitte. Danke. Herr Römler. Was haben wir da? Ein Sicherungskasten. Die Tür hängt aus den Angeln. Schau mich noch. Durchgebrannt. Pass auf. Muss ich wahrscheinlich reparieren, oder? Hätte ich gesagt. Was geht da rum? Wo bin ich nur gelandet? Ja, Dr. Römler, wie schaut denn aus? Der will austreten. Sind Sie bereit für weitere Tests? Lassen Sie mich gehen. Erst die Tests. Ein Test. Ich muss erst mal aufs Klo. Ich müsste mal auf die Toilette. Vergessen Sie's. Der lässt mit Hosenbrunzen? Der gemein. Ein irgendwie menschliches Anatomiemodell. Hey, Kumpel. Kumpel, wie schaut denn aus? Hat du was für mich?
Jetzt liegt ja da im Bett schon. Eine Tarnung. Verschlossen. Da hilft auch keine Gewalt. Was geht da? Igitt. Überall Schimmel. Da hilft nur ordentlich Chlor. Da ist etwas an die Wand gekritzelt worden. Kann man es lesen? Nein. Völlig verkalkt. Erinnert mich an meine Zeit im Wohnheim. Kein Wasserdruck. Oder verstopft. Pass auf, ich sag mal, wir kriegen das aus, oder? Da liegt die Tarnung drin. Kann vielleicht funktionieren. Ich bräuchte schon ein Spezialwerkzeug, um diese winzigen Schrauben zu lösen. Toll, ich hab's geahnt. Wer pass auf. Du, warte mal. Da geht noch was. Genau schauen, gell? Eine Münze. Sie ist aus dem Duschkopf gefallen. Und dank einer kosmischen Fügung ist sie direkt in meinem Inventar gelandet. Die Vorzüge des Kapitalismus. Jetzt was hab ich gekriegt? Eine Münze? Damit kriegen wir die Schramm auf. Freunde, das haut hin. Fachmännisch geöffnet. Tannhäuser bleibt da, wir checken aus. Wenn möglich. Geht das? Schon, oder? Und dann kommen wir raus. Sanatorium Paradiso. Ah, da bin ich. Da geht es zur Verwaltung. Die Verwaltung. Wie schwer mich. Dinosaurier in Trüberbrook. Tatsächlich. Aber da unten ist gemütlich, oder? Hätte ich gesagt. Verrückt. Das nicht Gretchen kann ich sein. Die Mitarbeiter des Jahrhunderts. Ein Aquarium mit Blutegeln. Der Laden hier ist das reinste Tollhaus. Blutegel, mag ich haben. Mir ist gerade nicht nach einem Imbiss zumute. Warum nicht? Blutegel schmeckern, mal Mir ist wissen. gerade nicht nach einem Imbiss zumute. Ein Grill? Ich packe sie mal ein. Zur Not kann man immer noch einen Hut daraus machen. Achso, die Alufolie. Und auf dem Grill? Keine Kohle, keine Streichhölzer. Also, das hat der Kinder gar nicht Blutegel braten. So viele Bücher. Vielleicht überlege ich mir das mit dem Aufenthalt hier nochmal. Ein Plan für einen Quantendiskriminator. Nie gehört. Dabei bin ich doch Quantenphysiker. Röntgenstrahlung. Wunder der Physik. Die Wunder der Physik. Was geht da? Gruselig. Mehr nicht. Man kann zwar einen ausschalten, aber mehr gibt nicht.
Freunde, marsch zurück. Das ist gerade die Frage, wenn man die sieht. Sanatorium Paradiso. Seltsamer Ort. Gitterstäbe. Dieser Ort ist ein Knast und keine Erholungsstätte. Die hat mehr singen. Oder sperrt er mich wieder ein. Der schläft tief und fest. Und daran möchte ich eigentlich nichts ändern. Gut überzeugt. Wir ändern nichts. Hinter dieser Tür liegt das Zimmer, in dem sie mich eingesperrt hatten. Da drin. Und da bin ich rausgekommen. Nicht solange dieser Rüpel davor sitzt und schnarcht. Eine Patientenliste. Die Patientenliste. Kaum vorstellbar, was diese armen Seelen hier durchgemacht haben müssen. Warte mal. Eine Patientenliste. Und da steht er drin, oder wie? Der Rolf. Staub für die Freiheit. Jule Hope von Spargeltarzan. Steht da drin? Kaum vorstellbar, Jenike? was diese armen Seelen hier durchgemacht haben müssen. Was sagten sie in dem Safe? Was da wohl drin ist? Ich brauche die passende Kombination. Die Kombi. Wo spricht er da? Sanatorium Paradiso. Ländliche Erholungsstätte im heilklimatischen Kurort Trüberbrook. Herrlich gelegene Heilanstalt, Waldluft, bewaldete Berghänge. Anerkannt vorzügliche Küche. Eine vorzügliche Küche. Die habe ich gerade noch nicht gefunden. Soweit ich weiß, benutzt man diese Dinger zu therapeutischen Zwecken. Das heißt, brauchen wir. Wir starten eine Therapie. Und ist? Eine Schwarzlichtlampe kann es sein? Oder so? Draußen höre ich Vögel piepen. Ah, der süße Klang der Freiheit. Der Klang der Freiheit. Aber an die freie komme ich nicht, weil er zugesperrt ist. Die Tür ist mit einem überdimensionierten Vorhängeschloss versperrt. Mit der Schwarzlichtlampe. Geht da was? Bleib drum. Mir ist gerade nicht nach einem Imbiss zumute. Also da geht nix. Die kann ich mir alle anschauen, oder wie? Da lieber gut. Nicht, oder? Haben die eine Bedeutung? Also anklicken kann ich nichts sehen. Zu meinem Vorteil.
Nicht, oder? Nicht so gedacht. Keine Kohle, keine Streichhölzer. Hier hat sich jemand ein Stück Fleisch gegrillt. Ich möchte nicht weiter drüber nachdenken. Keine Kohle, keine... Also so im Moment stehen wir auf dem Schlauch, oder? Komm ich da wieder zurück, oder wie? Geht das? Schon, gell?